防民之口甚于防川. Das Blockieren des Volksmunds ist schlimmer als das Blockieren des Flusses. Der König Li der Zhou-Dynastie 890 bis 828 v. Chr. War der bekannteste Tyrann im 9. Jahrhundert v. Chr. Er brachte dem Reich eine Monopolstellung in den Bereichen der Forstwirtschaft und Fischerei. Den Bürgern war es hingegen nicht erlaubt, sich von Bäumen und Fischen zu ernähren. Zahlreiche Bürger lebten unter seiner Herrschaft leidend und beklagten sich. Um den Unmut zu unterdrücken, setzte der König viele Überwacher in jeder Ecke seines Reichs an. Wenn entdeckt wurde, dass jemand etwas Schlechtes über den König sagte, konnte er sofort festgenommen und umgebracht werden. Manche Überwacher nutzten auch die vom König geliehene Macht für eigene Interessen aus. Die Bürger bekamen dadurch große Panik und blieben in der Öffentlichkeit stumm. Auch wenn sich zwei Bekannte auf der Straße begegneten, wagten sie nicht, den Mund zu öffnen. Sie tauschten nur Blicke aus. Der Fürst Zhao Mugong sah die Gefahr der Blockade des Volksmundes und versuchte, den König zu überreden. Er erklärte ihm: Wissen Sie, beim Wasserbau ist es die letzte Maßnahme, das Wasser des Flusses zu blockieren. Man muss das Wasser zerstreuen, denn falls das Wasser blockiert würde, sammelt sich immer mehr Wasser beim Staudamm, was immer mehr Wasserkraft und Zerstörungsenergie fürs Land verursachen kann. Die Blockade des Volksmundes ist vergleichbar damit und kann noch gefährlicher sein. Der Ärger kann weder freigesetzt noch gelöscht werden, sondern vergrößert sich tief im Herzen des Volks. Eines Tages, wenn der Ärger die Untergrenze erreicht, die das Volk ertragen kann der Ärger explodieren und ihre Herrschaft bedrohen. Der König glaubte das Wort nicht und führte seine Politik mit immer mehr Überwacher weiter durch. 1841 v. Chr. Versammelten sich die zornigen Bürger aus der Hauptstadtumgebung und trieben einen Aufstand gegen den Tyrannen. Der König flüchtete ins Exil. Damit die Regierung wirken konnte, entschieden sich die größten Fürsten des Reichs, zwei Fürsten auszuwählen, die zusammen die Pflicht des Primussohns erfüllen sollten. Diese 14-jährige Periode ohne Herrscher trug die Regierungsdevise Gonghe, wovon das chinesische Wort für Republik stammt. Im Chinesischen beschreibt das Idiom 防民之口甚于防川. Das Blockieren des Volksmunds ist schlimmer als das Blockieren des Flusses, die Gefahr des Kritikverbots vom Volk an der Regierung. Obwohl über 3000 Jahre vorbeigegangen sind der Wissensstand und die Intelligenz eines Tyrannen nicht erhöht. Statt die Unzufriedenheit zu zerstreuen, wird der Ärger des Volks mit Hilfe von immer strengerer Zensur und immer fortgeschrittener Technologie blockiert. Im Vergleich zu König Li von Zhou macht ein moderner Tyrann bei der Mundkontrolle beispielsweise folgenden Fortschritte. Er lässt eine große Firewall bauen, sodass die Bürger keine Informationen von der Außenwelt bekommen können. Er stellte viele Internetpolizisten an und lässt die besten künstliche Intelligenz-Software anwenden, um die kritischen Nachrichten im Internet zu löschen und das Konto der kritischen Internetbenutzer zu sperren. Er verbietet Diskussionen zu allen möglichen empfindlichen Themen und macht die Vorschläge und Kritiken an der Staatsregierung sündig, im Namen der Staatssicherheit.
Er lässt Kameras überall im Land installieren und genehmigt seinen Gesetzeshütern, in private Haushalte einzutreten, das Handy der Bürger zu kontrollieren und Leute mit anderer Meinung zu bedrohen. Alle Bürger unter seiner Herrschaft werden durchsichtige Lebewesen, deren Privatsphäre außer ihrem versteckten Denken komplett offen ist. Er glaubt, dass die Blockade des Volksmundes möglich ist, weil er den Staudamm sehr hoch und dick bauen lässt. Aber wie die Heimung eines Flusses kann das nur zu einer größeren Katastrophe führen, sobald der Staudamm aufbricht. Ein Tyrann kann zwar mit grausamen Maßnahmen für kurze Zeit die Freiheit seines Volkes stehlen, aber unmöglich den Wunsch nach Freiheit enden. Denn die Freiheitsliebe ist in die Gene der Menschheit geschrieben. Die modernste Technik macht nicht die Herrschaft des Tyrannen klüger, sondern eher dümmer und gefährlicher als vor 3000 Jahren. Eines Tages wird die von ihm verursachte Flut des Volksängers ihn überfallen.